Es geht los. Du Pingsten, ach wie scheu, wenn die Natur so grey und als der Buden geht, dann ist ihn Worte freut. Wir sind uns würdig gehören, die Welt mal resonieren, wann Pingsten doch erst bloß dann geht er los. Kommt nun Pingsten dran, dann geht das Leben an, der Mutter siebte gehören, von Achtern und von Föhren. Sind zwischen Nu und Kämmt, dann kriegt sie reines Hemd und dann geht mit Gejuchrin in den Buch. Der Vater Nut und Anamon geht sich mit Proviant versorgen, Eier, Käse und Wurst und Schinken, auch verschiedene Leute trinken. Doch kein Mensch den Tiet verslückt, trägt ihn auch den Wecker um. Den anderen Morgen gegen Soster schimmert los der Trast. Der Fahrer geht voran, ein Winter Mai wuchs an. Sein Jung kommt in den Mitt, natürlich auch in Wind. Du Bihebs auf den Kopf, ein Fienen Strohhut ab. Ein sauber und mit Schick so wie gelegt. Und nu kommt achterher, mit allerletzter Gür. In Not im Kinderwohn, der Mutter angeschoben, der Tochter mag den Schluss, soll wohl auch Genuss, in Armen ihren freien Piepen dreien. Ein jeder, während sie nun marschiert, ob eigene Fuß sich amüsiert. Der Vater für den kippt sich ein, der Junge ach, der Krapf sie rein, die Mutter muss so in Getränk, den Lützen öfter durch Molling. Das Liebespoor kommt achterher, das lagt um hin und her. So geil mit Quellen dol, da licht man sich nun dol, in schöne Wege moos. Nun geil ein Futter los, in jeder Matt und Möd, lang nur der Butter freut. Sie fallen drüber her, so Assenbär. Damit das Bett rutscht, wart gut, der Buddels lutscht. Der Vater und der Söhn, der holt sich an den Köhn. Und auch der Piependreier ist ob der Buddel freier. Der Tochter und der Froh und ebenso. Wie Löten am Tag kommt, wie die, man hört den Sing von voller Kehl. Von Edelweiß, der wacht am Rhein, der Rind kommt aus dem Rhein. Der Anna sieht, der Blatt jedoch, nicht denn im Morgen noch. Im Grunewald ist Holzauktion und der ist Revolution. Ob einmal wie gemein, er einer sich versehen, da kommt vom Bogendol ein Regenkolossal. Der ganze Menschenschwarm, der kommt in dem Baum, der Frunzlöt kriecht und jucht, der Mannslöt flucht. Der Vater springt nun ab, glitscht ut und fällt darum, grad ob Kinderwurm, der kippt und fällt in Grom. He mit sin wie de Büchs, recht in so und eben Fütz, mitsamt der Lütje gehör, wat ein Milieu. Ein jeder sücht nur Schutz zu finden, die Menschen rennen durch dick und dünn, die Mägens und der Frons verrühren, mit alter Rock und Bogenkopf. Der Anblick ist sehr interessant, warum das glicht nur ob der Hand. Wieso wat kriegt man, wie ich mein, verschiedene Leute zu sehen? Nein, endlich nur der Sus, doch geiler Nunahus, der Vater und sein Söhn. Sie niedlich anzusehen, der Schöne wie der Büchs, sieht auf wie Stäbelwix, des Tod sind so schlapp wie Ole Papp. Der Brügam und der Brut, der sieht erst lecker gut, der Hane soll zum Morgen sich bein ins Hiefer krumm. Das allerletzte Gör wird durch Natur und Dürr, der Mutter wär so nett als wilde Katz. Der ein schuft ach dann Anna her, grad wie die Größe könnt nicht mehr. Und obi alle Augenblick verschwind wohl einer achtern Knick. Grad wie geredet und half tot, kommt sie denn endlich an de Boot. So war in Hamburg Pfingsten viert
und singt Feine Armee.